Stranger Than Heaven ist Teil der Yakuza bzw. Like a Dragon Geschichte. Wenn du es spielen willst, stellt sich dadurch natürlich die Frage, musst du die Vorgänger kennen, in welcher Reihenfolge solltest du sie spielen und was sind die jeweils besten Versionen? Allen voran, Stranger Than Heaven ist ein Prequel, das noch vor Yakuza Zero spielt, quasi ein Yakuza minus 1. Es beginnt im Jahr 1915 und endet 1965, ganze 23 Jahre vor dem Beginn des bisher chronologisch frühesten Teils der Reihe, Yakuza Zero, der 1988 bis 1989 spielt. Entsprechend kannst du es komplett ohne Vorwissen angehen. Im schlimmsten Fall wirst du einige Anspielungen auf spätere Ereignisse nicht verstehen, auf das Verständnis der Geschichte selbst wirkt sich das aber nicht aus. Doch wie solltest du rangehen, wenn du die Yakuza-Spiele nachholen willst? Bei mittlerweile 9 Hauptteilen, verschiedenen Versionen mit Remakes und Remastern sowie zahlreichen Spin-Offs sieht man hier nur noch schwer durch und nicht immer ist der neueste Release auch der beste. Ich habe sämtliche Teile und Spin-Offs durch und erkläre es dir. Ich empfehle, fang mit Yakuza Zero an, aber wenn möglich mit dem Original und explizit nicht mit der Director's Cut Version, denn die nahm zahlreiche komplett unverständliche Änderungen an der Story vor, wodurch die an vielen Stellen keinen Sinn mehr ergibt, selbst dann, wenn du erst neu anfängst. Danach kannst du Kiwami 1 und 2 spielen, die Remakes der ersten beiden Teile. Die greifen gar einige Ereignisse aus Zero auf. Hast du hier abgeschlossen, mach am besten mit Yakuza 3 Remastered weiter und nicht mit Yakuza Kiwami 3. Grund ist, dass Kiwami 3 die Story stark verändert, weswegen die nicht mehr logisch in Yakuza 4 übergeht. Bei Teil 4 und 5 kannst du ebenfalls die Remastered Version spielen. Bist du damit fertig, kommt Yakuza 6 als Abschluss. Moment, Abschluss? Es gibt doch noch mehr Teile. Ja, aber ab da wurde die Serie etwas merkwürdig. Willst du der Geschichte weiterfolgen, kämen der Reihe nach Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name, Yakuza 7, hierzulande einfach als Like a Dragon erschienen, Like a Dragon, Infinite Wealth und schließlich Pirate Yakuza in Hawaii. Dass ich die nicht mehr empfehle, hat Gründe. Denn ab Like a Dragon vollzog die Serie einen Wandel und stellte das bisher im Mittelpunkt stehende Verbrecherdrama in den Hintergrund, während die abgedrehten und komplett auf Komik ausgelegten Aspekte zum Kernelement wurden. Dadurch fiel es mir schwer, die Geschichte noch ernst zu nehmen und es störte die Atmosphäre sehr oft. Ich kann einfach nicht in einer Sekunde gegen Riesenbabys im Schwimmreif kämpfen und in der nächsten bei einer Szene mitfühlen, in der sich ein Yakuza den Finger abschneiden will. Zudem begannen ab hier die Retcons und ehemals sehr eindeutig gestorbene Charaktere erwachten plötzlich links und rechts wieder zum Leben. Die Geschichte von Yakuza 8 drehte sich zudem ewig im Kreis und hatte nicht sonderlich viel Substanz. Pirate Yakuza baute weiter auf dieser auf und erbte damit ihre Probleme. Als unabhängiges Piratenspiel ist das ganz witzig, als Teil der Yakuza-Reihe eher nicht. Ein was will ich noch betonen. Obwohl Like a Dragon wegen des neuen Hauptcharakters gerne als Einstieg in die Reihe empfohlen wird, funktioniert das nicht. Die Like a Dragon-Reihe dreht sich in ihrem Kern um den Tojo Yakuza Clan. Zudem erzählen sämtliche Hauptteile auch die Geschichte von Kiryu Kazuma, selbst dann, wenn du ihn nicht direkt spielst. Wenn du mit Like a Dragon beginnst, fehlen dir ganze 7 Teile der Geschichte und du wirst vielen Punkten der Story überhaupt nicht folgen können. Nun gibt es noch eine Reihe von Spin-offs. Judgment und Lost Judgment fügen sich noch in den Kanon ein. Judgment spielt 2018 und damit nach Yakuza 6, aber noch vor Like a Dragon. Dessen Nachfolger Lost Judgment hingegen spielt 2021 vor Infinite Wealth. Wissen aus der Hauptreihe ist für beide nicht zwingend notwendig, es gibt aber einige Anspielungen. Du solltest aber Judgment vor Lost Judgment spielen. Like a Dragon Ishin ist komplett alleinstehend und erzählt eine historische Geschichte aus der Bakumatsu-Zeit Japans. Das kannst du spielen, wenn dir das Setting liegt. Vorwissen brauchst du keines. So viel zu den aktuellen Teilen, die du noch ohne Probleme bekommen kannst. Willst du ein wenig mehr buddeln, wirst du noch auf Yakuza Kensan stoßen, das exklusiv in Japan erschien. Das ist ebenso alleinstehend wie Ishin, spielt aber im Jahr 1605 zur Edo-Zeit. Und schließlich gibt es noch Yakuza Dead Souls, ein nicht zum Kanon gehörendes Sequel zu Yakuza 4, das dich in eine Zombie-Apokalypse wirft. Dazu kommen noch die PSP-Ableger Kurohyo, Yuga Gotoku 1 und 2, die zwischen Yakuza 4 und 5 angesiedelt sind. Damit hast du nun einen Überblick über die Reihe und ich sage ciao und bis zum nächsten Mal.